So, wieder zurück bei CSGO 1 on 1 schlag mich tot mit meinem Erzfeind. Also Erzfeind finde ich jetzt ein bisschen übertrieben. Selbst nach meiner großen Ansage, ich gewinne die letzte Runde, hat das jetzt wieder nicht funktioniert. Die fängt jetzt schon mal besser an. Definitiv. Oh, ist der direkt neben mir. Geh weg. Geh einfach weg. Oben. Das ist unglaublich, was ist denn jetzt hier los? Dann springe ich auch da runter. Selb er schuld. Selb er schuld. Ich hab dich gehört. Hatte ich dich gehört, hatte ich dich. Aber gebracht hat es mir nichts. Da oben sitzt er. Oh, da hab ich aber ziemlich lang gebraucht. Oh Mann ey. Ich dachte so, ja lauf ich mal weg. Da hab ich dir voll in die Arme. Naja. Versuch war es wert. Versuch zählt ja, ne. Definitiv. Oh, Alter. Auf die Entfernung. Solche Schüsse. Habe ich dich denn wenigstens gehitten? Ja. Taten gut weh. Auf die Entfernung. Auf die Entfernung. Oh, oh, oh. Da. Ah. Die Anzeige hat mich ein bisschen verwirrt. Oh, der kam der Hit von rechts und nicht von links. Welche Anzeige? Wo der Schuss kam. Kannst du lesen? Was? Ne. Wie? Wer bin ich? Darf ich meinen Namen tanzen? Mit Haken, Alter. Kannst du meinen Namen tanzen? Kannst du gerne? Ah, nein. Scheiße. Boah. Ein Schuss hat mich direkt auf drei gezogen, Alter. Der war... Krass. Das kippt es nicht. Nein. Nein. Wollte mich messern, ey. Warum spawne ich immer einen Wechsel aufs Messer? Kann ich dir nicht sagen? Aua. Kann ich dir nichts sagen. Ähm. Welcher Weg? Welcher jetzt? Ach du Scheiße. Bin ich ja noch nie gespawnt. Bewirrung. Oha. Oha. Okay. Oh Gott. So. Ich da rüber. So. Komm, zeig dich. Okay. Hier bin ich. Wo? Hier. Ja. Die Runde hat so gut angefangen. Hä? Alter. Alter. Mal Low-Ed. Low-Ed. Hallo. Man hat dich auf die Ferne Null gesehen da drin, ne? Wo drin? Den Baum. Ja, aber vor nem Baum. So. Mann, vielleicht wie schwere. Schwere. Oder ich bin einfach wirklich drin. Hab dich grad schon wieder nicht gesehen. Boah. Mit der Schrote auf die Distance, Alter. Der war schön. Du wartest mich auch schon auf 12 runter. Das war auch, äh. Ja, ja. Jetzt werden hier wieder die Ausreden gesucht. Natürlich. Danke. Aua. Mama. Uh. Nicht gut. Du weißt doch, ich brauch immer Ausreden, um darüber hinweg zu täuschen, dass ich unfähig bin. Das erste, was man lernt. Hat er mich gesehen. Hab ich. Ah, da hab ich keine Chance. Naja, nicht mit der Waffe. Wow. Nice. Nice shot. Nice shot. Way to go. Ich hab noch neun. So ist's Gitter. Oh fuck. Was? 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 Ja, die haben's aber auch nicht. Mehr haben. Wow. Wow. Ja, war nice. Okay. Ja, wenn du natürlich auch ne Sniper hast, hab ich natürlich schwieriges Spiel, wenn ich mich da ans Fenster stellen wollte. Hä? Ach, da oben. Habe ich überhaupt nicht realisiert, dass du da bist, ey. Null. Voll. Jawohl. Ah, war er. Zu langsam, war er. Ah Okay Ich kann nur raus gucken Nein Ich hab auch grad gesehen da wolltest du mich wohl besser oder? Oh nö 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 Oh was schieß ich denn? Ne? Ne, nicht gut Nicht gut Ach komm AWP üben wir nochmal dumme, das ist nicht gut ey, was mach ich denn? Halt, zahm mal Toll, toll versemmelt die ganze Zeit Weiß nicht, ich hab die nicht raus die Waffe Irgendwie Liegt mir das nicht so Oh scheiße Wando, Wando, Wando Tag 9 schon Man, nicht die letzte Waffe die Tag 9 Nice Solange wenn ich die Max 7 hab, ist alles gut ey Die ist ja wohl so scheiße Die ist ja wohl so scheiße Musst du dich schon selber fragen Da ist ja auf die Distanz ist die Diegel da besser Alter Alter Alter, Alter, Alter Hashtag Alter Hashtag Alter? Alter Alter Oh mein Gott Kann ich glauben, dass ich das gesagt hab Alter Ich glaub der kann mir aber auch nicht mehr weiterhelfen Naja, ich glaub auch nicht In dem Fall glaub ich nicht Habe ich Glück gehabt, würd ich sagen Habe ich Glück gehabt, würd ich sagen Anders kann man das nicht ausdrücken Glück gehabt, würd ich sagen Glück gehabt, würd ich sagen So frei Das muss doch nicht gewesen Vielleicht Vielleicht doch nicht Und wer weiß das schon Wer weiß das schon Kacke Kacke, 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 Kacke Mich töten zu lassen Mich töten zu lassen Weil ist doch lustig Kacke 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 Wo ist er denn schon wieder Wo ist er denn schon wieder Wo ist er denn schon wieder Ich hoffe, dass du mich nicht siehst Ah Durchs Fenster Ich darf mich nicht treffen lassen Sonst habe ich das gleiche Problem Wie eben auch Komm her Komm du doch Nee, nee, nee Das hat eben ja auch Wunderbar geklappt Oh, fuck Geht doch Geht doch Oh, mal ne Runde gewonnen Naja, ausnahmsweise Genau Hau rein, bis zum nächsten Mal Ciao, ciao Adios